97 Konjunktionen 4 Er ist eingeschlafen, obwohl der Fernseher an war. Er ist noch geblieben, obwohl es schon spät war. Er ist nicht gekommen, obwohl wir uns verabredet hatten. Er ist nicht gekommen, obwohl wir uns verabredet hatten. Der Fernseher war an, trotzdem ist er eingeschlafen. Der Fernseher war an, trotzdem ist er eingeschlafen. Es war schon spät, trotzdem ist er noch geblieben. Es war schon spät, trotzdem ist er noch geblieben. Wir hatten uns verabredet. Wir hatten uns verabredet, trotzdem ist er nicht gekommen. Obwohl er keinen Führerschein hat, fährt er Auto. Obwohl er keinen Führerschein hat, fährt er Auto. Obwohl die Straße glatt ist, fährt er schnell. Obwohl er betrunken ist, fährt er mit dem Rad. Er hat keinen Führerschein, trotzdem fährt er Auto. Er hat keinen Führerschein, trotzdem fährt er Auto. Despite the road being slippery, he drives fast. Die Straße ist glatt, trotzdem fährt er so schnell. Despite being drunk, he rides the bike. Er ist betrunken, trotzdem fährt er mit dem Rad. Er ist betrunken, trotzdem fährt er mit dem Rad. Although she went to college, she can't find a job. Sie findet keine Stelle, obwohl sie studiert hat. Although she is in pain, she doesn't go to the doctor. Sie geht nicht zum Arzt, obwohl sie Schmerzen hat. Although she has no money, she buys a car. Sie kauft ein Auto, obwohl sie kein Geld hat. Sie kauft ein Auto, obwohl sie kein Geld hat. Sie hat studiert, trotzdem findet sie keine Stelle. Sie hat studiert, trotzdem findet sie keine Stelle. She is in pain. Nevertheless, she doesn't go to the doctor. Sie hat Schmerzen, trotzdem geht sie nicht zum Arzt. Sie hat Schmerzen, trotzdem geht sie nicht zum Arzt. Sie hat kein Geld, trotzdem kauft sie ein Auto. Sie hat kein Geld, trotzdem kauft sie ein Auto. Sie hat mir eine Ruhe. Sie sieht auch nicht ganzozig, wenn sie sind. Ich hab viele、「f福ив stress, verwandelt, vollez partnered mit dir." Vielen Dank.